Jetzt geht's los. Gut. So. Herzlich willkommen zu meinem ersten Video. Also, wie machen wir Zippo-Feuerzeuge voll? Mutti zeigt euch das mal. Also, aufmachen, rausziehen, bisschen das aufmachen, bisschen rummachen, ganz bisschen nur. Man nehme Feuerzeugbenzin, mache das da rein, so nach Gefühl, mache das wieder zu. Zwischendurch wichtig, einen Schluck Bier trinken. Prost. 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 Dann wieder einführen. Das kann man mal ein bisschen haken, aber zumachen, ruhig mal so ein bisschen. Dann machen wir das auf und Perfektamente. so einfach geht Zippo-Feuerzeug auffüllen. Super.